Frau Edewecht. Er sagt, ich will es wissen. Und er wird Vollgas geben. Dschinni, Evolution! Go Tommy, come on! Dabei bei überall gesagt sein. Dann nehmen wir den Applaus für Dschinni Evolution! Macht sich bereit, auch er kommt mit 3.500 bis 4.000 PS in die Ecke, ist bereit fürs Anpool, während wir Dschinni hier ganz langsam von der Bahn holen. Schauen wir mal kurz rauf. Der Traktor ist momentan der Traktor, der für meisten Aufsehen sorgte. Hat über 80.000 Follower auf den Social Media Kanälen. Er ist bekannt wie ein bunter Hund. Das neue T-Shirt kann hier